Wie bekomme ich den Stecker von EC5 in das Gehäuse? Dazu habe ich mir aus 6 mm Aluminiumrohr so eine kleine Halbbuchse gesägt. Das Ganze spanne ich so hier in den Schraubstock, stabilisiere mit einer Zange und dann kann ich einfach zudrehen und das Ganze drückt rein. So, dann kann ich die Buchse einfach entnehmen und fertig ist.